Hallo und herzlich willkommen zu meinem heutigen Video. Mein Name ist Dr. Julia Nemeling-Reiser, ich bin Zahnärztin und möchte euch heute versuchen, dieses Problem der Apnoe, also der Atemaussetzer, etwas näher zu erklären. Ihr fragt euch jetzt vielleicht, wieso macht sie das? Sie ist doch Zahnärztin. Es ist tatsächlich so, dass ich auf Schlafstörungen spezialisiert bin, auf Schnarchen, Apnoe, Knirschen, Pressen, alles was dazu gehört. Es gibt natürlich auch eine andere Schlafstörung. Und heute geht es, wie gesagt, darum, wie die Apnoe entsteht oder was die Ursachen für Apnoe sein können und was vor allen Dingen passieren kann, wenn wir Apnoe haben. Was sind die Folgen davon, wenn wir Atemaussetzer haben? Grundsätzlich unterscheidet man bei der Apnoe verschiedene Stufen. Ja? Es gibt eine leichte Apnoe, eine mittlere und eine schwere. Und auch hier gibt es nochmal Unterschiede darin. Das heißt, wie oft sind die Atemaussetzer und wie lang sind diese Atemaussetzer. Also beide Parameter entscheiden im Prinzip darüber, welchen Grad von Apnoe am Ende wir dann auf der Polygraphie finden. Das heißt, dafür gibt es einen extra Test, den man machen kann. Beim Hals-Nasen-Ohrenarzt kann man so ein Gerät ausleihen und dann kann man das feststellen, wie stark man eine Apnoe hat. Oder aber man kann auch in ein Schlaflabor gehen, was aber meistens für viele unangenehmer ist. Also das ist eine wichtige Möglichkeit, um das rauszufinden. Wie wisst ihr jetzt aber eigentlich, ob ihr überhaupt eine Apnoe habt? Gehen wir erstmal auf das ein. Und zwar ist es so, dass meistens der Partner das feststellt, weil die meisten, die Apnoe haben, schnarchen auch. Und wenn der Partner dann sagt, du, wenn du schnarchst, hast du manchmal dazwischen Aussetzer. Das heißt, du hörst auf einmal komplett auf zu schnarchen, aber auch zu atmen und fängst dann erst nach einer gewissen Zeit wieder an, dann ist das für die Partner meistens auch sehr beängstigend. Die sagen dann immer, oh mein Gott, ich habe so Angst, dass du mir jetzt stirbst. Ja, die klatschen die Leute dann wach. Das sind so die Berichte, die ich hier höre in der Praxis. Die sagen, oh, ich habe dich wach gemacht, weil du hast nicht mehr geatmet. Oder aber du selber wachst auf einmal plötzlich auf, weil du gemerkt hast, du hast keine Luft mehr gekriegt. Okay? Was sind jetzt so die Folgen von diesem Apnoe, was wir haben? Das hat nämlich wirklich Folgen und deswegen ist es auch so, dass die Krankenkassen inzwischen da seit 2 Jahren auch reagieren und natürlich auch bereit sind, etwas dazu zu bezahlen, damit im Prinzip diese Sachen behoben werden können. Und zwar das Erste, was natürlich passiert ist, dass die Leute sich unausgeschlafen fühlen, die Apnoe haben. Das heißt, die haben eine gewisse Tagesmüdigkeit. Es kann bis dahin gehen, dass die Sekundenschlaf haben. Das heißt, dass die tatsächlich irgendwo am Auto sitzen und auf einmal merken, wenn es sehr eintönig ist auf der Autobahn, dass sie jeden Moment einschlafen können. Ja? Das sind halt permanent müde. Selbst wenn sie 8 Stunden im Bett gelegen haben, fühlen sie sich am nächsten Morgen nicht ausgeschlafen, weil sie einfach, wie gesagt, immer mit diesem Sauerstoffdefizit zu kämpfen haben. Das wiederum wirkt sich natürlich dann auf die Konzentrationsfähigkeit aus. Das heißt, die Leute sind dann nicht so konzentrationsfähig, sind gereizt, sie können ihren Job nicht so gut machen, sind nicht so leistungsfähig. Ja? Das heißt, das kann letztlich sich sogar auswirken auf den Job, dass man seinen Job verliert oder nicht so gut machen kann und das kann natürlich dann auch am Ende irgendwo negative Konsequenzen haben. Aber natürlich gibt es auch gesundheitliche Probleme, die entstehen können. Ganz typisch ist zum Beispiel, dass eben mit der Apnoe in Verbindung steht, dass ja eine Unterversorgung von Sauerstoff stattfindet. Und das führt dazu, dass tatsächlich das Risiko für einen Herzinfarkt, für einen Schlaganfall oder andere Herzerkrankungen stark erhöht ist. Ja? Das ist halt wirklich ein wichtiger Faktor. Aber was auch sehr, sehr wichtig ist, dass wenn wir schlafen und ständig einen Unterbruch erleben durch diese Atemaussetzer, dass dann im Prinzip der Körper sehr gestresst ist. Es wird ein spezielles Hormon ausgeschieden und das wiederum führt zu Bluthochdruck. Und dieser Bluthochdruck ist dann nicht nur in diesem Moment, sondern der spielt sich dann so langsam ein, weil das ist ja meistens ein Problem, was die Leute über Jahre mit sich schleppen, bevor sie überhaupt merken, dass sie das überhaupt haben oder irgendwas unternehmen, weil sie vielleicht das Problem unterschätzen. Ein weiterer Punkt, was Apnoe hervorrufen kann, ist laut Studie, dass man frühzeitig eine Demenz bekommen kann. Das heißt, dass wir frühzeitig anfangen, dass unsere Gehirnzellen nicht mehr richtig funktionieren, dass da bestimmte Sachen nicht mehr richtig mit Sauerstoff versorgt werden im Kopf, im Gehirn und wir dann anfangen, vergesslich zu werden. Ja? Und das eben schon im frühen Alter, vielleicht schon mit 50. Es gibt ja auch frühe Demenz. Das ist auch eine wichtige Sache. Außerdem hat man festgestellt in Studien, dass Menschen, die Apnoe haben, vermehrt an Depressionen leiden oder auch an Angstzuständen, ganz klar. Wenn man ständig das Gefühl hat, dass man in der Nacht verstickt, dann hat man vielleicht irgendwann auch das Gefühl, dass man nicht mehr so gern ins Bett geht, weil man ja weiß, dass man sich irgendwie immer sehr schlecht fühlt danach. Und all diese Probleme, die Apnoe mit sich bringen, bringen natürlich auf lange Sicht dann eben Probleme im Privatleben,
Probleme im Beruf und das dann wiederum eben auch mitunter gern Depressionen hervor. Weil Depressionen ist ja etwas, was fast jeder von uns irgendwann im Leben mal erleidet. Zumindest sagt man so, jeder zweite bis dritte hat in irgendeiner Form irgendwann mal eine mittlere, leichte oder auch vielleicht eine schwere Depression. Und das ist sehr, sehr förderlich, wenn wir Apnoe haben, dass das passiert. Und wie gesagt, diese Unterversorgung mit Sauerstoff findet natürlich auf allen Ebenen statt, auch in anderen Organen. Das heißt, alle Schäden sind da noch gar nicht bekannt. Apnoe ist noch gar nicht so lange im Gespräch und untersucht. Und welche Möglichkeiten gibt es nun, um das zu beheben? Das ist tatsächlich so, dass es ja meistens von einem Schnarchen begleitet wird. Und bei vielen ist es so, dass sie eigentlich wegen dem Schnarchen zum Arzt gehen und nicht wegen der Apnoe und die Apnoe eher durch Zufall entdeckt wird. Und es ist so, dass man beim Hals-Nasen-Ohrenarzt, wenn man dann dieses Gerät hatte, was ich vorhin nannte, und eben festgestellt hat, eine Apnoe, dann hat man die Möglichkeit, ein Beatmungsgerät zu bekommen mit Mund- und Nasenhalterung oder nur Nase oder nur Mund. Es gibt ganz verschiedene und je nachdem, man kann das austesten, ob das für einen passt, ist das zum Beispiel eine Möglichkeit, um dann mehr Sauerstoffzufuhr zu haben, wenn es dann auch unten ankommt in den Organen. Das heißt, wenn eben die Nase zum Beispiel verstopft ist oder die Nasenscheidewand ist eingeknickt, dann nützt natürlich ein Beatmungsgerät mit einer Nasenmaske nichts. Aber gleich eine Operation zu machen, ist vielleicht auch nicht die Lösung. Die etwas konservativere Lösung und eigentlich auch die bequemste für alle Beteiligten, für den Partner und auch für den Betroffenen, ist eine Protrusionsschiene, die wir auch hier in der Praxis machen. Wir blenden die mal ein, da gibt es 3 verschiedene Ausführungen und die bewirkt mit 100%iger Garantie, dass tatsächlich der Unterkiefer durch die Lagerung, die wir mit dieser Schiene bewirken, die ganzen Muskeln mit nach vorn nimmt. Ja, das heißt, alles wird nach vorn geholt, die Atemwege werden frei gemacht. Das heißt, Schnarchen und auch Apnoe können zu 100% beseitigt werden. Und das ist eine super Lösung, auch deswegen, weil sie von den Krankenkassen unterstützt wird und anerkannt wird seit 2 Jahren. Das heißt, genauso wie das Beatmungsgerät ist diese Schiene anerkannt und man kann das dann später in einem weiteren Test, in einer weiteren Polygraphie tatsächlich überprüfen, dass das der Fall ist. Wenn ihr dazu Fragen habt oder Anregungen oder wenn ihr irgendwelche Ergänzungen habt, dass ihr noch andere Erfahrungen gesammelt habt, dann schreibt mir doch gerne in die Kommentare, lasst mir ein Like da und ich freue mich auf euch. Meldet euch, wenn ihr Fragen habt oder in eurem Fall irgendetwas ist, dass ihr betroffen seid. Ihr könnt auch gerne mal anrufen für eine Beratung, auch wenn ihr aus Deutschland oder irgendwo anders herkommt. Diese Schienen werden sicherlich auch noch bei anderen Ärzten gemacht, die auf das spezialisiert sind. Ich freue mich auf euch, eure Zahnfee, eure Julia.